ist denn das? Oh, cool. Das ist, glaube ich, ein Seelilienstiel. Klein, aber fein. Oh, der ist aber hübsch. Ja. Hast du das Video? Ja. Das hier ist ein Stück von der Muschel. Hier geht die Muschel lang. Bin ich mir sehr sicher. Also so eine Auster. Und hier unten sieht man noch ein anderes Muschelstück. Oh, das ist ein Stück Faserkalk. Einmal Ostseejade. Das ist Faserkalk. Das ist ein guter. Jetzt muss ich ihn noch mal. Guck mal. Oh, yes! Cool. Auch wenn der schon ein bisschen verblasst ist. Toll. Wieder ein Stück Faserkalk. Ostseejade. Da ist ja noch jemand. Na, hallo. So, da liegt er. Der Donnerkeilfund des Tages. Ich weiß nicht, ob das sogar der größte bisher sein könnte. Meinst du? Der schickste, glaube ich. Oh Mann, das ist ja Wahnsinn. Toll. Ein kleiner Seestern. Tschüpp. So, weiter geht's. Ich bin jetzt wirklich fixiert auf die Feuersteine, aber leider überhaupt kein Erfolg hinsichtlich irgendwelcher Donnerkeile und Seeigel. Das, ich weiß nicht, ob man das sieht, ich guck mal kurz. Das hat hier kleine Löcher und das ist immer ein Hinweis auf, das könnte ein Klapperstein sein. Beten wir jetzt mal, dass das klappert. Oh, an sich klappert das. Eigentlich sollte es ein Klapperstein sein. Aber ich weiß eben nicht, ob das nicht nur irgendwelche Muschelstücke sind, die da rein sind, oder ob das ein echter Klapperstein ist. Also ich habe hier einen Klapperstein. Schauen wir uns mal an, was wir heute alles gefunden haben. Als erstes haben wir Ostseejade gefunden. Das habe ich jetzt hier schon mal poliert. Und auf der anderen Seite, weil das immer relativ aufwendig ist, habe ich das schon mal mit Sandpapier geschliffen. Genau, während das, wenn man es findet, relativ unscheinbar aussieht, ist es doch wirklich hübsch, wenn man es poliert hat. Ich habe das noch nicht ganz perfekt poliert, also man sieht hier immer noch so ein paar, hier oben, Unebenheiten. Da müsste man dann noch viel länger drüber gehen beim Polieren. Und ansonsten hat das so eine hier leicht grünlich und hier leicht gräuliche Farbe. Also Ostseejade gibt es in allen möglichen Farbkombinationen. Das ist ein etwas kleineres und hier sieht man, das ist zum Beispiel eher gelblich. Das habe ich auch nur an diesen beiden Seiten wirklich poliert. Einmal hier und einmal hier.
Und wenn man sich das ganz genau anguckt, ich gehe mal ein bisschen dichter dran, na, fokussiert er das? Sieht man hier so eine Naht. Ja, und von dieser Naht, das gibt es häufiger mal, da wachsen sozusagen die Faserkalkkristalle weg. Das hat ein bisschen was von einem bernsteinfarbenen, aber es ist wie gesagt Ostseejade. Und das ist das zweite Stück und das dritte Stück ist das kleinste, aber trotzdem echt hübsch. Das ist auch wieder so grau, grünlich-grau. Und das finde ich sieht immer ganz hübsch aus. Auf der anderen Seite ist es eben immer noch roh. Genau. So, dann komme ich zu den Seeigeln. Also ich habe mindestens 2 Seeigel gefunden, vielleicht sogar noch einen dritten. Der erste Seeigel, dieser hier, den erkennt man zum einen an der Form und zum anderen an sozusagen dieser Maserung hier. Das ist ein sogenannter Steinkern. Ja? Also wenn das ganze Gehäuse kaputt gegangen ist über Jahrmillionen, dann bleibt das hier als sozusagen innerer Abdruck, bleibt dann als innerer Abdruck zurück. Genau, leider ist der auch von der Maserung nicht mehr ganz erhalten, aber die Form ist immer noch sehr hübsch und man sieht eindeutig anhand sozusagen dieser Restmaserung hier, dass das, also es nennt sich eigentlich Strahlen, dass das mal ein Seeigel war. Als nächsten Seeigel gibt es diesen hier auf der Feuersteinplatte. An sich ist der nicht so gut erhalten, der ist schon sehr demoliert, weshalb ich ihn auch auf der Feuersteinplatte lassen werde, die etwas säubern werde und dann ist das eigentlich immer ganz fetzig, wenn man so eine ganz, ganz dünne Platte hat, wo ein Fossil drauf sitzt. Finde ich immer ganz hübsch. So, der dritte Seeigel ist hoffentlich dieser hier. Da bin ich mir aber nicht sicher. Also wenn man sich das hier anschaut, ist das auf jeden Fall ein Fossil, aber ich bin mir nicht sicher, ob es ein Seeigel ist. Ich habe ihn jetzt schon mal in Essigsäure reingetan. Da werden sozusagen die Schalenreste hier rum weggeätzt. Und dann ist es einfacher, den nachher rauszuschlagen aus dem Feuerstein. Da bin ich mal gespannt, was daraus wird. So, als nächstes gibt es einen wunderschönen Donnerkeil. Fachsprachlich Belemnit und ist sozusagen ein Schalenrest eines sozusagen Urzeit-Tintenfisches. Normalerweise finde ich wesentlich kleinere Stücke. Also das hier ist, wenn nicht sogar mein größter, einer der größten, die ich bisher so gefunden habe. Also wirklich ein absoluter Traum. So, als nächstes hatten wir noch einen niedlichen kleinen Seelilienstiel. Ja, das findet man immer mal so. Normalerweise findet man das, wenn man wirklich die ganze Zeit sich im Sand aufhält, weil das ja so klein ist. Und wir waren ja an der Stolterer, wo die Steine etwas größer sind. Aber ist auch immer ganz hübsch, weil jeder sieht, das muss ein Fossil sein. Ja, so eine klare Struktur ist nicht Zufall. So, dann gab es natürlich wie bei fast jedem Ostsee-Spaziergang eine Menge an Hühnergöttern. Ich zeige hier mal exemplarisch 1, 2 in die Kamera. Ja, also richtig hübsche Hühnergötter. Nummer 1. Und was kann man noch zeigen? Mal einen etwas anderen. Nummer 2, der ist sehr flach, aber man sieht, da hinten geht es raus. Ja, da ist das Loch. Das ist eher so ein plattenförmiger. Und Nummer 3 wäre dieser hier, der hat so ein bisschen, gucken, ob man das zeigen kann. So sieht man das bei dem. Das geht so ein bisschen um die Ecke. Also das könnte auch sein, dass da mal ein Schwamm drin gewohnt hat oder ob das irgendwie von einem Wurm ein Loch war, keine Ahnung. Auf jeden Fall sehr interessanter Hühnergott.
So, jetzt bleibt eigentlich nur noch der Klapperstein übrig. Das hat mich natürlich super gefreut, dass ich einen Klapperstein gefunden habe. Ein Klapperstein ist sozusagen ein fossiler Schwamm, beziehungsweise der beinhaltet einen fossilen Schwamm oder Schwammreste. Und diese Schwammreste wurden durch diese Löcher hier, durchs Wasser so ausgewaschen, dass sie sozusagen lose drin liegen in dem Klapperstein. Und man hört, es klappert. Und das ist eben relativ selten, also da muss man auch ein ziemliches Auge für haben, weil das Klappern kann man natürlich nicht sehen. Man kann nur auf sehr kugelartige Feuersteine achten, die am besten Löcher haben, die nicht zu groß sind und nicht zu klein sind. Und das kann man schon, also es sind häufig Zufallsfunde, wirklich. Das ist wirklich nicht oft. Das ist jetzt bisher mein 3. Und ich habe schon echt viel gesucht über die letzten 3-4 Jahre. Ja, und das hat mich natürlich super gefreut, sowas gefunden zu haben. Ja, und wie sieht ein Klapperstein von innen aus? Das ist ja immer interessant. Ohne ihn kaputt zu machen, könnte man sich das ja gar nicht anschauen. Aber ich habe mir mal was mitgenommen. Und zwar ist das ein Feuerstein, der noch einen Schwammrest mittendrin hat. Und wenn man sich jetzt vorstellen würde, dass das komplett abgeschlossen ist, alles, dann hat man schon die erste Stufe zum Klapperstein. Dann bräuchte dieser Feuerstein hier nur noch Löcher, wo das Wasser eindringen kann. Und wenn hier herum alles sozusagen abgewaschen ist und sich dieser Schwammrest hier frei in dem Feuerstein bewegen kann, dann könnte man schütteln und dann klappert's. Ja, und so sieht es sozusagen von innen aus. So, als allerletztes wollte ich noch mal was zeigen zu der Muschel, die ich ja weggeworfen habe, die in dem Feuerstein drin war. Und zwar, wie das eigentlich aussehen könnte, wenn man schon sozusagen das in der Gänze gefunden hat und wenn man da auch vielleicht etwas verwöhnt ist. So sehen Muscheln aus, die ich dann auch mitnehme. Ja, die man auch an derselben Stelle, wo ich heute gesammelt habe, finden kann. Und das ist natürlich, das in der Gänze zu finden, nochmal etwas schicker. So, dann freue ich mich, dass ihr das Video geschaut habt. Hoffentlich konnte es euch vielleicht inspirieren, mal selber rauszugehen und selber mal wieder Fossilien zu sammeln an der Ostsee oder an der Nordsee. Genau, und ihr könnt ja gerne mal wieder bei mir reinschauen. Hier werden noch weitere Videos hochgeladen. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal.